uns schon länger kennen und einfach essen gehen. Ja, positiv, sehr positiv überrascht, muss ich ganz ehrlich sagen. Schön, dass du hier warst. War sehr schön, sehr Tschüss. nett. Tschüss. Ihr auch. Und da gingen sie zu zweit. Sie kamen alleine und gingen zu zweit. Und sie werden Ja, das Gleiche.